am abend wenn die glocken frieden läuten folg ich der vögel wundervollen flügen die lange schad gleich frommen pilgerzügen entschwinden in den herbstlich klaren weiten hin wandelnd durch den dämmevollen garten träum ich nach ihren helleren geschicken und fuhl der stundenweise kaum mehr rücken so folg ich über folgen ihren fahrten da magt ein haug mich von verfall erzittern die amsel klagt in den entlaubten zweigen es schwankt der rote wein an rostigen gittern indes wie blasse kinder todesreigen um dunkle brunnenränder die verwittern im wind sich fröstelnd blaue astern neigern